Ja, und wo bin ich denn heute? Das Wappen sehen wir sogar. Hier bin ich zwar schon mal gesehen, aber ein anderer Hinweis. Und zwar, das ist ja, der finde ich ganz lustig. Dass man aufeinander aufpasst, Fußgänger und Velofahrer und so. Das ist cool. Also, da vorne geht es zum Meer. Schau jetzt. Aber wo bin ich denn? Heute. Gsi. Wer kennt das? Und wo probiere ich heute mein Glück? Ein See. Und das ist jetzt zwar nicht das Eck in dieser Stadt, wo ich gespielt habe, aber vielleicht erkennen ihr es trotzdem.